Es war einmal ein mutiger kleiner Hund namens Baito, der in einem verschlafenen Fischerdorf lebte. Baito trug immer ein blaues Halstuch, das ihm sein Herrchen, ein alter Fischer namens Oskar, geschenkt hatte. Im Dorf war Baito bekannt als Blauhals aufgrund seines markanten Halstuchs. Eines Morgens kam der Bürgermeister des Dorfes zu Oskar und sagte: Oskar, das Juwel des Dorfes, das in unserer Kapelle aufbewahrt wird, ist verschwunden. Könnte Blauhals uns helfen, es zu finden? Wir wissen, dass der Wald gefährlich sein kann, aber Baito ist schlau und tapfer. Baito hörte aufmerksam zu und wedelte mit dem Schwanz. Keine Sorge, Herr Bürgermeister, wir werden unser Bestes tun, um das Juwel zu finden, antwortete Oskar. Baito machte sich gleich auf den Weg zum Wald. Als er tiefer in den Wald ging, traf er auf eine listige Katze. Was machst du hier im Wald, Blauhals? Fragte die Katze schnurrend. Ich suche das verlorene Juwel unseres Dorfes, antwortete Baito. Interessant, sagte die Katze. Ich könnte dir vielleicht helfen. Aber was bekomme ich dafür? Ich könnte dir einen leckeren Fisch aus unserem Dorf mitbringen, antwortete Baito. Die Katze überlegte und sagte schließlich: In Ordnung, ich habe gehört, dass die Hexe im Wald das Juwel hat. Aber sei vorsichtig, sie ist sehr tückisch. Baito dankte der Katze und machte sich auf den Weg zur Hexenhütte. Als er ankam, fand er das Juwel auf einem Tisch neben verschiedenen Zaubertränken. Was machst du hier, kleiner Hund? Krächzte die Hexe, als sie den Raum betrat. Ich bin gekommen, um das Juwel unseres Dorfes zurückzuholen, antwortete Baito mutig. Die Hexe lachte: Und warum sollte ich es dir geben? Weil es nicht dir gehört und es ist wichtig für die Menschen in meinem Dorf, sagte Baito entschlossen. Die Hexe schaute in Baitos ehrliche Augen und seufzte. In Ordnung, nimm es und geh. Baito schnappte sich das Juwel und rannte so schnell wie möglich zurück ins Dorf. Als er ankam, jubelten ihm alle zu. Du bist ein Held, Blauhals, rief der Bürgermeister und hängte ihm eine Medaille um den Hals. Von diesem Tag an wurde Baito als Held des Dorfes gefeiert, und er lebte glücklich mit seinem Herrchen Oskar bis ans Ende seiner Tage.